So, bevor das wahre Mario Party beginnt, zocken wir noch mal den schwersten Teil, nicht den schwersten, aber den schwersten. Ja, so sieht es aus. Ja, so sieht es aus. Früher hieß es Sushumar, der. Ja, so sieht es aus. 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 Wer sitzt hier am Steuer an? Ich habe ein Geld, ich habe einen Geld, ich habe einen Geld, ich habe einen Geld. Zuletzt ist der auch euer gesagt, ey. Ich habe eine Beinung, die ich habe. Glattensinn. Ja, ich kann es sehen. Das kann ich, dass ich nicht muss ich gewinnen, ey. Scheiße. Das Ding brauche ich. Ey, warum ist Hurt auf dem Bild? Ja, Tojo. Tojo. Ja. Tojo. Ja. Ja, Tojo. Tojo. Ja, ja, ja. Mein lieber Peelz, mein braver Peelz, mein Toller-Peelz. Mini Moses im Kühlschrank. Das ist die gewöhnliche Sünde. Oh. Komm, schon Pomponsammeln. Ja, stylisch. Keine Sache, Alter. Ey, komm, ich habe gerade ihn bekommen. Verließ das, Kollege. Ich habe gerade ihn geschenkt bekommen. Ja, ich habe gerade ihn bekommen. Oh. Oh nein, ich kann nicht sehen, wie ich es war. Das ist wieder ein bisschen zu hoch. Ach, die Leute, die schaffen wir nicht. Darauf scheiße geht es ehrlich gesagt. Obwohl ich nichts mache, hat er trotzdem immer gewonnen. Tom, die Uhr ist mein Freund. Ich kann noch mal Tom die Uhr singen. So viel Zeit muss sein. Tom die Uhr. Karl, du hast so eine Abgefuckte Musik singen. Tom die Uhr ist ein Blödsinn. Mario, der Winner. Hehehe, da geht's rum. Filspate, ja. Wenn ich spiele, die ich nicht kann, mache ich Bräunig mitmachen. Das ist ein bisschen zu doof. Alter, das ist schon wieder ein Blödsinn. Das ist schon wieder ein Blödsinn. Kann ja nur schieflaufen. Das ist schon wieder ein Blödsinn. Das ist schon wieder ein Blödsinn. Das ist schon wieder ein Blödsinn. Das ist wohl auch ein Blödsinn. Ja, temel grueses Mal hierau. Na, manchmalosh! Vielleicht nicht mehr circa Territorio. Wie ist das? Ein bisschen Mario Party. Die Beschwörung ist im Gange. Er ist halt die Fettstücke. Wo sind sie mich im Stern? Die Schwimmbung um uns kommt noch weiter. Das weiß ich. Aber lieber brauchen wir mal große Freunde als beim CQ. Ich muss sagen. Bitte kein schweres Spiel. Ah, das Glück. Ich konnte ein Prologsspiel, aber da wird es gelöst. Ich bin ein Prologsspiel. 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 Ich hoffe, es ist alles genug. Alles Wetter geht in den nächsten Port. Ich bin ein Prologsspiel. Ich bin ein Prologsspiel.